Fährst du lieber abe oder ufe? Oh, da haben wir einen, der im Schuss den Berg runterfährt. Das ist ein schöner Veloweg, da ein Mountainbike Downhill-Weg. Chiara, du fährst lieber abe. Ja, ich fahre auch lieber abe. Aber man muss gleich aufpassen, man kann nicht einfach Bremsen loslassen und es einfach fahren. Vor allem in den Bergen mit diesen Steinen und so muss man vorsichtig sein. Marius, du fährst auch lieber runter. Oder beim Laufen ist es vielleicht anders. Laufst du lieber rauf oder laufst du runter? Meine Großmutter ist zum Beispiel immer so gern drauf gelaufen. Sie ist so gern immer raufgelaufen, aber das Runterlaufen, das geht in die Knie und das hat ihr immer weh getan beim Runterlaufen. Rauflaufen ist kein Problem.